Habe die Ehre, ich bin's, der Birger. Ich mach's kurz. E Fan aus der Community hat mir e Video bastelt. Und da's mich selber fast zerrissen hätt und er selber keinen Kanal hat, hau's euch halt ich um d' Ohrwaschel. Press F for Respect für den Dr. Schulz, aka Raffi. Merci, Alter. Und mehr sag ich schon net. Viel Spaß damit. Wollt ihr die totale Unterhaltung? A wie Alpenfest! B wie Busch! C wie Cappadonna, sta cazzo strullo, von der lieber Bene Erdbeer. Das lernt man überall. D wie Dipf und Dosen, Dipf und Dosen, Dipf, Dipf, Dipf. E wie Es schadt wirklich nie, nie, mindestens einmal den Zettel zum Lesen, bevor's di vor die Kamera stellst und Leit irgendwas fragst. Wie Franziska! Und nicht wie Slayer! G wie Gabel in Weißwurst, Katze tot. H wie Hirnbrei, Barzletten. I wie Ich komme, wo ich will. Ich komme, wann ich will. J wie Jesus Christus, ich bin der fucking Terminator! K wie Katzenbaby! Leberkaskropfen hier, Leberkaskropfen dort, Leberkaskropfen, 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 Leberkaskropfen everywhere. M wie Mother of God. N wie Na. Wer das weiß, der darf sich freuen. Jawohl! Da gehen wir in Führung! Da gehen wir in Führung! O wie O, du leckere Wurst! Wohin des Wegs? Hinfort mit dir! Rollkommando! Roll! Roll! P wie Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Q. Möcht's ihr mich verarschen? Ja, was ist denn das? Was haben denn gschissene Birger zum tun? Hey, ganz ehrlich, fisste mich ins Arschloch, ihr Trottel! Warum? Fünfig, du Brunzplätz! S wie Somebody touch my body! T wie 360 No-Scope! U wie Uhrensohn. Timo Werner ist ein Uhrensohn, Kinder. Das find ich klasse. V wie Vogel! W wie Wieso, weshalb, warum? Wer das weiß, der hebt die Hand. Vollmistgott, Bitch! X wie XD fucking R! Y. Fuck my life. Alter, das Einzige, was da Y ist, ist die K, von der Alten, die da neben dir sitzt. Du Scheiß, du Kruzifix, ich krieg an deiner Z wie Zerpimmelung! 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 Zerpimmelt, den glaub ich, hab ich privat zerpimmelt. Zerpimmelt, Alter! Zerpimmelung! Das war's fast schon. Na. Ä wie Eha, es ist schon wieder 5 vor Kruzifix, Zeit zum Pulvern. Ö wie Hart zu Blödschmalz, Herzl, saulustig. Okay, das muss gelangen. Das waren die geistreichsten 6 Sekunden meines Lebens. Ü wie Übertreibt es nicht, weil ich keinen Bock hab, von irgendeiner Mam angerufen zu werden, bloß weil sie ihr 8-jähriger Alpha Pascal ins Krankenhaus sauft. Au wie Au! Ah! Mein Ohr! Ei wie Ein im Popo! Eu wie Alter, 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 Kindy! Ja, ich weiß. F wie Fuck to your face! Das geht nicht! Das geht nicht! Sch wie Schauki, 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 Schauki. Oh, er ist mein bester Freund. Komm, hug me, hug me. Oh. Oh, du schaust innen ein bissel ekelhaft aus. Geh weg! Sp wie Spacken. Spacken. Hashtag Spacken, Spacken. St wie Stirb, du Sau! Hättest du mir lieber deinen Ausschnitt größer gemacht, dann hätte das Video wenigstens irgendeinen Sinn gehabt.